So Kommt doch einfach mal alle in die Mitte Das ist ja mal was anderes Es lebe die Demokratie meine Damen und Herren, das Thema des nächsten Spiels das bestimmen sie und zwar nennen sie mir doch eine Lieblingsfrucht von ihnen, so ein richtig leckeres leckeres Spampelmose Passionsfrucht, Papaya Litschi Litschi war irgendwie das worauf ich gewartet habe, das ist schön, Litschi Was kommt jetzt in welches Spiel kommt? Wo muss die Litschi rein? Es geht es geht um die Litschi und zwar auf allen Kanälen denn Ihr spielt mir jetzt alle Fernsehsender ich seppe rum hier mit meiner Fernbedienung Und ich seppe mich von Sendung zu Sendung und zwar verteile ich jetzt mal die kleinen Sendung an euch oder die Sender Olli, du bist der moldawische Moderator Bei der Endbewertung also beim Eurovision Song Contest, wenn die Punkte vergeben werden Ich vergebe die moldawischen Punkte Ja, du vergibst die moldawischen Punkte Lars, du machst diese sehr schöne Sendung Let's Dance Ach das ist ja Und Tätchen, du bist ein kompletter Fernseh-Werbe-Blog Das habe ich jetzt so nicht gemeint Nenn mich ruhig Litfaßsäule Nein, das meine ich nicht so Nein, aber du spielst halt ganz, ganz viele Werbung und Das habe ich vergessen, Carolin, du bist eine Lassi-Episode Und alles mit Litschi oder? Und alles, es geht um die Litschi Es läuft praktisch wieder mal überall, läuft wieder dasselbe Und ich schalte jetzt als erstes mal zu Let's Dance, würde ich sagen Ach du Schande Ja, schönen guten Abend, liebe Freunde Ich freue mich, dass ihr alle eingeschaltet habt Denn jetzt kommt ein Tanz, den es noch gar nicht gibt Und der wird vorgetanzt von Katja Eppstein und ihrem Tanzpartner Katja, kommst du mal bitte auf die Bühne Wir tanzen jetzt den Litschi Drei, vier und eins und zwei Und eins und zwei und drei und zwei und drei Olli Hallo, greetings to Hült Hallo, can you see me, can you hear me Hült This is Chisino, the capital of Moldavia Hallo, hello Hült Can you hear me, hello Dirk, you are doing a wonderful job tonight And you look in your dress, you look like a fat Litschi But I like it, I like it, really You can hear me I like it, you can hear it Yes, you can hear me Oh mein Gott, ich glaube, Lassi hat die Litschi-Räuber in Scheune gefangen Wir müssen schnell hin Tick I feel good I know that I would Ganz lecker Die neue Litschi-Lette Olli Und jetzt hört The Moldawian Results for Germany Germany Alemannia Deutsches Reich Äh Hello We give you Surprise This year we give you zero points, null points Because we don't like you You stink Germany We hate you Go home You Nazi fucks You Nazi fucks What, Lars? Tanze Litschi mit mir Tanze Litschi die ganze Nacht Tanze Litschi mit mir Weil die Litschi-Jungs glück wird Tanze Litschi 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 And for Russia As always from Moldavia 12 points Because we like the song about the lychies and we are afraid of Genosse Stalin So please accept our 12 points. We love you forever. We love you 20% auf alles. Außer lychies Kurze Pause in XXXS, dann sind wir wieder da bei XXL und mit unserem Special Guest Oliver Kalkoze